So, hallo! Wir befinden uns hier am Pool der Finca Swamp Reiner auf Mallorca. Mit zig Fliegen zwischen Pferden und Hühnern. Mit ganz vielen lieben Gastgebern, die gerade schon das Haus putzen. Alles pico vello, top Wettfahrt die ganze Woche. Wir haben das gezahlt hier am Pool verbracht, haben gegrillt. Hier vorne ist der Grill. Die Bilder, die uns vorher versprochen wurden, sind auch eingehalten worden. Alles war super toll, wie man es erwartet hat. So war das besser. Wir waren mit zwölf Leuten hier. Es hat sehr viel Spaß gemacht. Wir waren auch an verschiedenen Stränden. Wir hatten auf jeden Fall eine Menge, jede Menge Spaß. Möchtest du noch mal sagen? Ja, da können wir mal klatschen, würde ich sagen. Applaus Finca Joca. Urlaub dir was. mitad Inhalte oder endra